Szene. France Bleu Elsass. Von jetzt ab 3/4 und bis am Punkt 10 reden wir vom Weihnachtsmarkt von Wiesenburi und für das werden wir von der Stefanie Schaaf begleitet. Ganz guten Morgen, Stefanie. Guten Morgen. Einer gut zuvor, geht ja vorher kommen. Ja, wie immer. Ein bisschen schlecht zu fahren, aber gut angekommen. Ein bisschen Stau sowieso. Sind ihr direkt Gebiete von Wiesenburi? Nein, ich wohne in Robenem. Ich wohne in Robben. Was habt ihr mit Wiesenburi noch zu tun? Wohnt ihr dort? Oder? Nein, ich arbeite seit 11 Jahren in Wiesenburi, für Feste zu organisieren. Und der Gemeinde noch in der Und Stadt? der Gemeinde, ja. Prima, wunderbar. Und ihr seid also hier mit uns heute für uns vom Weihnachtsmarkt von Wiesenburi reden. Das passiert bis am 6. Jänner. Ja, der Weihnachtsmarkt ist bis am Sonntag auf. Bis am Sonntag. Am Sonntag, ja, genau. Da geht uns das ganze Programm erwähnen wir nach dem Lidl vom Gérard Blanc une autre histoire. Bis gleich, Stefanie. France Bleu Elsass. Qui nous empêche d'exister. Quelque chose de neuf a tout changé. Quelque chose, et ça me fait avancer. On oublie tous les gens, tous les naufrages, tous les bateaux touchés, coulés. Je ne sais pas comment ça s'est passé. Je ne sais pas pourquoi j'ai plus peur d'aimer. Elle dit j'imagine des musiques qui se dansent pour toi. Elle dit j'imagine des mots dans le silence pour toi. Des jours et des nuits où la vie recommence comme ça, encore une fois. Une autre histoire mit dem Gérard Blanc heute Morgen auf francebleuelsass.fr ist 10 Minuten vor der 10. Wir haben auch noch mit der Stefanie Schaaf. Sie redet uns vom Weihnachtsmarkt von Wiesenburi. Das ist hier bis an dem Sonntag. Schon unser Weihnachtsmarkt, was gibt es noch anders zu machen in Wiesenburi das ganze Jahr durch? Was gibt es Schönes zu sehen zum Beispiel? Also Wiesenburi ist eine ganz schöne Stadt. Wir können spazieren laufen, eins trinken, etwas besichtigen. Große Kirche von Wiesenburi ist auch ganz schön zu sehen. Eine große Festung um Wiesenburi herum, gell? Ja, Festung haben wir auch. Und es gibt auch noch viel zu machen, Konzerte,
grosse Festle, Pfingstfest in Wiesenburi, Weihnachten ist auch schon eine schöne Festle zu sehen in Wiesenburi. Einer am Esti im Sommer. Ja, ein grosser Mesti an den Pfingsten. Das ist der zweite große Mesti in Elsass, also ist ganz nett. Ach so, d'accord. Und das Pfingstfest, also 4 Tage Fest in Wiesenburi. Und ein grosses Festzelt, Was denn? große Festzelt, können wir tanzen, eins trinken und voilà. Ja, das passiert also alles in Wiesenburi. Haben auch viele Vereine? Gibt es Fußball, Basket, Tennis, so Dings? Verein, oh je, viel und viel Verein. Also Aktivvereine haben wir viel in Wiesenburi, wie viele Feste organisieren, Fußball, Basket, also alles. Und Geschäfte und Wirtschaften, gibt es auch Leute Geschäfte und Wirtschaften auf dieser Hauptstraße hier im Stadtzentrum? Ja, genau. Und nun haben wir noch Mini-Tram fahren im Sommer. Für die Stadt zu besichtigen. Ein Mini-Tram. Von der Gemeinde organisiert? Nein, von der Office de Tourisme de Pays de Wissembourg. Ach so, also wunderschön und wunderinteressant. Dings, wie in Wiesenburi organisiert wird. Und unter anderem ein Weihnachtsmarkt, wie da noch läuft, bis am Sonntag oben. Das erwähnen wir bis in 4 Minuten nach dem Lädel von Casala mit dem RWS-Sport auf France 3 Alsace. francebleuelsace.fr Verzählt sie haben ein Schiffchen sind. Der Kütt von Zünderwind bestatterin. An der Südbrücke ist es alt vorbei. Man hört nur Lachen und Geschrei. 11 schwarze Seelen, wies und ruht. Und in der Ordere kölsches Blut. Leben Herr, J, Storn und Spey. Man komme hoch bei euch vorbei. Pirate. Wild und frei, dreh mal Kölle ahoi. Rette sich weg an Malaya, an Pirate. Wild und frei, dreh mal Kölle ahoi. Und der Dudelkopf auf unserer Fahrt hält den Rudepartner an. Hey yo, hey yo. Der kann der Schwank vom Bug norm Heck. Der Mannschaft fährt mit Captain Jack. Der Petermann an Deck gerollt. Das sind 10 Liter flüssig Jolt. Der Narr ist jung, gut alle ran. Macht richtig Lärm, zünde Lampe an. Die Buddel rum im Wirrjegriff. Höck versenke mal das Schiff. Pirate, wild und frei, dreh mal Kölle ahoi. Rette sich weg an Malaya, an Pirate, wild und frei, dreh mal Kölle ahoi. Und der Dudelkopf auf unserer Fahrt hält den Rudepartner an. Hey yo, hey yo, hey yo.
Sala heute Morgen für eine gute Stimmung zu bringen mit Pirate auf francebleuelsass.fr und auf der Applikation France Bleu sind wir mit Stéphanie Schaaf für euch zu begleiten. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Derrière le micro. Bonjour Clément. Ja, bonjour Hervé, ganz guten Morgen. Alors Clément, aujourd'hui je vais faire un peu le malin. Moi tout à l'heure je vais interviewer le Père Noël. Vous avez qui aujourd'hui? Alors moi, je suis avec Stéphanie Schaaf ce matin, qui est aussi un petit peu liée au Père Noël, puisqu'elle nous parle du Weihnachtsmarkt, du marché de Noël de Wissembourg, qui se passe entre autres encore ce week-end jusqu'au dimanche soir, bis am Sonntag oben, den 23. Dezember. Bonjour Stéphanie. Bonjour. Gibt's mehrere Stände noch auf dem Weihnachtsmarkt? Was gibt es für Stände bei euch auf dem Weihnachtsmarkt? Also, es gibt 50 Stände in Wissembourg. Ah ja, Das ist ein schöner Weihnachtsmarkt. Dorau. Dorau, ja. Also Wein schon bekommst du auch. Viele Geschenke-Ideen, Bijoux, Weihnachtsbretle auch, Weihnachtsdekoration auch noch. Ja, was wäre vielleicht einer Stand, wie ich persönlich besonders gefällt? Der war schon Stand. Nicht so Leute reden gerne immer mit dem Maß, wenn es ums Alkohol geht, immer mit Maß avec Moderation, bien sûr. Was gibt es noch für andere Stände? Wir haben vom Wein schon geredet, von den Breteln, wir haben auch von der Dekoration geredet. Kann man zum Beispiel Adventskronen kaufen, wie man da schön hat? Ja, das auch noch, aber jetzt ist bald fertig. Ja. Bis am Sonntag machen wir die vierte Bougie an. Und es gibt auch Crochet-Dach, es gibt auch Coussin Femain, also es gibt viele Sachen noch, wie artisanal gemacht sind. Und wo ist das noch genau in Wissembourg? Gerade unter am Kirche, große Kirche, plein Centre-Ville, im Abbatial Saint-Pierre-et-Paul. Also kann man es nicht verrappeln. Gerade Nee. auf Wissembourg fahren sieht man direkt voll gerade uns. auf den Weihnachtsmarkt. Von wem wird das noch organisiert? Auch von der Stadt und von dem Office de Tourisme du Pays de Wissembourg. Ja, und am Sonntag haben wir noch ein ganz gefetztes Ereignis, denn ihr kennt den Hans Trapp, wie zu euch in die Stadt kommt. Ja, am Sonntag ist ein grosser Tag. Der Hans Trapp kommt. Sind noch brav geworden? Ich denke mal. Aber wenn er nicht brav geworden sind, dann kommt der Hans Trapp und holt ihn. Ich müsste Weihnachtsmann fragen, ich bin brav. Ich bin gesehen, ich denke mal. Ja, dann kommt der Hans Trapp und das Christkindl. Was gibt's noch? Gibt's da einen Umzug, ein Defilé oder so? Ja, da gibt es ein grosser Defilé am 5. im Stadt. Und noch am Ende machen wir ein Spektakel de Feu und ein grosser Spektakel Pyrotechnik. Um welche Zeit passiert das noch am Sonntag? Sonntag am 5. in Wissembourg. Das passiert also an dem Sonntag am 5. in Wissembourg, voll im Stadtzentrum. Vorne an welcher Kirche wieder? Von der Abbatial Saint-Pierre-et-Paul. Von der Abbatial Saint-Pierre-et-Paul, also bis an dem Sonntag, den 23. Dezember, passiert das in Wissembourg. Wir wünschen euch viel Erfolg, Stéphanie, dass da viele Leute kommen, dass noch viele Leute haben auf dem wunderschönen Weihnachtsmarkt von Wissembourg. Voilà, merci vielmals, Hervé. Das wäre es für heute. Ein ganz schöner Tag in euch auf France 3 Alsace. Merci Clément, bonne fête à vous aussi, à tous les auditeurs de francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Eine Minute vor der 10, nur ein paar Sekunden, noch ist Zeit für die Nachrichten auf ihrem liebsten Radiosender. Auf Elsässisch. Unsere Sendung ist jetzt fertig mit der Stéphanie Schaaf. Wir wollen uns nur bei euch herzlich bedanken, Stéphanie, dass ihr gekommen sind zu uns. Wir wünschen euch viel Erfolg und dass viele Leute kommen zu euch auf den Weihnachtsmarkt, gell? Ja, vielmals merci für die Einladung und schöne Weihnachten in allen. Schöne Weihnachten in euch gleichfalls, schöne Weihnachten in alle und überhaupt in diesen ganzen Leuten, die in Wissembourg wohnen und wie für diesen wunderbaren Weihnachtsmarkt arbeiten. Kommen da als viele Leute alle Jahre? Alle gell? Ja, alle ja. Also, wir haben noch viele Deutsche wie kommen, weil Wissembourg ist gerade neben dran. Enfin, Deutschland ist gerade neben dran. No, ja, wir haben keine Chance gehabt mit dem Wetter. Noch hoffentlich am Sonntag gibt es schönes Wetter bei uns in Wissembourg. Und die ganze Sendung finden wir wieder auf unserem Site francebleuelsass.fr und auf der Applikation France Bleu. Im Moment ist Punkt 10. Zeit für die Nachrichten. Wunderschöner Morgen alle zu hören.